Let's get funky, bro, with Don't Let Go. Hallo, Christian hier von Drum Unity, deiner Schlagzeugschule, und hiermit auch wieder herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von Quick Beats. Gehen wir es heute mal ein bisschen funkig und soulig an. Der Song Morning Sun von George Duke. Du findest den Song auf der Platte Don't Let Go aus dem Jahr 1978. Der Schlagzeuger bei dem Song und auch auf dem Rest der Platte ist Leon Ndugu Chancellor. Die Noten findest du als Download-Link in der Videobeschreibung. Beim Groove von Morning Sun siehst du Achtelnoten wie auch Figuren, die sich aus Sechzehntelnoten und Achtelnoten zusammensetzen. Die Sechzehntelnoten werden aber nicht straight gespielt. Doom, doom, duckets, doom, doom, duckets. Sondern du interpretierst die mit einem gewissen Swing-Anteil. Doom, doom, duckets, doom, doom, duckets. Im ersten Takt spielst du den Groove noch recht konventionell mit den Backbeats auf der 2 und 4 durch, wobei im zweiten Takt der Backbeat auf der 2 so etwas umspielt wird. Die Hi-Hat öffnest du jeweils auf den Zählzeiten 2 und 4 und erzeugst dadurch so ein etwas luftigeres Gefühl. Der Groove im B-Teil ist hingegen eine kleine Abwandlung aus dem letzten Takt vom A-Teil. Hier im letzten Takt von dieser Phrase spielt Ndugu Chancellor auf die Zählzeit 4 nur eine Viertelnote mit Snare und Hi-Hat. Die Hi-Hat öffnet sich dabei und schließt sich erst wieder auf den Downbeat, wenn du diese Phrase wiederholst. Üb langsam und viel Spaß, und auch hier wieder mein Tipp: Hör dir die ganze Platte von George Duke an. Don't Let Go. Sehr coole Musik, super Kompositionen, klasse Funk, R&B und Soul Schlagzeugspiel von Ndugu Chancellor. Kann ich nur empfehlen. Wenn dir die Ausgabe von Quick Beats gefallen hat, freue ich mich sehr über einen Daumen nach oben oder schreib mir was Nettes in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal.